So, fertig gemacht, jetzt geht's gleich auf die nächste Hochzeit von meinem jungen Bruder. Zum Glück gibt's hier eine Klimaanlage. Am liebsten würde ich hier einen kurzen Shorts gehen und Flip Flops, aber sieht ein bisschen doof aus. So, jetzt erstmal warten, bis alle anderen Autos hier aufgetaucht sind auf den Parkplatz, wo wir uns alle treffen wollen. Und dann geht's los, um die Braut abzuholen. Es ist warm, aber Gott sei Dank habe ich eine Klimaanlage in meinem Taxi-Leihwagen. T5, geniales Ding. Und hier ist irgendeiner, der putzt hier die Scheiben und will Geld haben, aber der soll sich verziehen. Hau ab, hau ab, ich, Skopore. Immer diese deutschen Bettler an der Raststätte in Kosovo. Schlimm. So, hier einmal, das wird die Fahrzeugkolonne sein. In dem Wagen sitzt mein Bruder, das ist der Audi A8. Da ist ein Chauffeur, McGregor. Ja, und gleich geht's los. Ich bin der Auffälligste, der Weiße. Ich bin halt was Besonderes. So, wir haben jetzt die Braut abgeholt. Und jetzt geht's zum Hotel warten. Bis die Gäste allein treffen und dann wird gefeiert. Wie in den 90ern. DJ Bovo läuft. La Vouche. Ansonsten gab's nichts gutes in den 90ern. Alles klar. Jetzt geht's auf die Autobahn. Wuhu. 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 Und in your eyes you're holding mine Baby I'm dancing in the dark With you between my arms Barefoot on the cross I didn't want to keep you together Baby I'm dancing in the dark When you said you loved her man I was standing underneath my breath She hurt her darling you were perfect tonight I'm dancing in the dark I found a woman I found a woman I found a woman Das war sie für mich.